Schalt mal den Weihnachtssong ab. Es ist immer das Gleiche, Mann. Ja, vor allem jeder Mensch plus seine Mutter macht so einen Weihnachtssong. Aber Jungs, können wir uns bitte darauf einigen, wir machen nie einen Weihnachtssong? Ja, fix nicht. Fix nicht. Nein. Aber wenn wir einen würden machen, dann müssen wir fix über Corona und Masken singen. Und nicht einfach so Happy Family Scheiße wie jedes Jahr. Ja, aber wir machen keinen Weihnachtssong. Wenn wir einen würden machen, dann müsste man schon sagen, dass man sich eh nicht treffen kann. Und nicht wie alle anderen so Gruppenansammlungen predigen. Aber wir machen keinen. Nein. Nein, eh. Also, Gut, aber wenn wir einen würden machen, dann machen wir nicht so einen Marketing-Scheiß wie alle anderen, sondern machen wir einfach mal so einen ehrlichen Text in so einem Weihnachtssong. Ja gut, wir machen einen Weihnachtssong. Aber Jungs, wir können eh nicht singen. True, das stimmt. Wir bräuchten einfach irgendeinen bärenstarken Sänger für das. Ah, Marius Bär. Was ist das für ein Lichtli? Was ist das für ein Ski? Es ist der Samichlaus auf Skype. Er kommt das ja nicht vorbei. Ich schaue aus dem Fenster und wo ist denn der Schnee? Wo alle mir versprechen, Weihnachtsstress, juhey, oh, mein Christbaum zündet sich selber an. Sogar er fühlt sich allein gelassen. Es ist erst in Weihnacht, wenn der Christbaum durch die Trennwand leuchtet. Oh Weihnacht, wenn dein Grossi mit der Maske küsst. So langsam bestelle mir den Glühwein in der Kartonkiste. Und der Pöstler ist der Einzige, den ich noch sehen kann. Und jede Woche wieder immer noch das gleiche Thema, aber ich bin mehr verwirrt als wirklich infiziert. Drum singen wir durch die Maske, so traurig wenn keiner lacht. Oh, es ist nur halb so schön. Und in all die Weihnachtschöre, oh, mein Christbaum zündet sich selber an. Sogar er fühlt sich allein gelassen. Es ist erst in Weihnacht, wenn der Christbaum durch die Trennwand leuchtet. Oh Weihnacht, wenn dein Grossi mit der Maske küsst. So langsam bestelle mir den Glühwein in der Kartonkiste, weil der Pöstler ist der Einzige, den ich noch sehen kann. Oh, es fühlt sich so falsch an. Und immer wenn ich denke, es geht nicht schlimmer, dann hoffe ich, nächstes Jahr wird es wieder verschwinden. Aber wir sehen wieder wie vorher sein, wo wir alle zusammen Weihnacht feiern. Das ist denn Weihnacht, wenn der Christbaum so... Hey, Jungs, kommen wir, es gibt neue Maßnahmen, schnell! Daher diese Maßnahmen, diese nächste Etappe, das sind harte Maßnahmen, das ist uns bekannt, die ab Dienstag gelten mit der Schließung von Restauranten, Sportbetriebe, Kulturbetriebe, Freizeiteinrichtungen. Also was können wir denn für das auch machen? Ja. Es heißt in Weihnacht, wenn der Christbaum durch die Trennwand leuchtet, oh Weihnacht. Wenn das Grossi mit der Maske küsse, so langsam bestelle ich mir den Glühwein in der Kartonkiste, weil der Pöstler ist der Einzige, den ich noch sehen kann. Oh, es fühlt sich so falsch an. Und immer wenn ich denke, es geht nicht schlimmer, dann hoffe ich, nächstes Jahr wird es wieder verschwinden. Aber wir sind wieder vorher sein, wo wir alle zusammen Weihnacht feiern.